Dann noch mehr Eisenadern. Ja. Ich ginge am Rande der Donau entlang. Seerosen. Oh, Seerosen. Na, freilich. Der gönnt doch gar net. Du hast doch keinen Platz in deinem scheiß Inventar, ja jetzt. Ich hab wieder 4 Kilo frei. Das ist ein Lager. Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Green Hell mit dem guten Mando. Hallo, hallo, ich bin der Green Hell, bitte nicht erschießen. Oh, unsere erste Bananenstauden ist fertig. Oh. Schlag's Vieh an da, da kommen nur Bananen zum Ernten runter. Ja, das Essen. Und unser Fleisch trocknet. Lecker. Kann man mir das rein theoretisch räuchern? Ah ja, stimmt, wir haben eine Räucherstelle zum Bauen gekriegt. Warte mal, muss man gleich mal schauen, ob ich das da drüber bauen kann. Bambus-Räuchergestell. Oder? Na, warte, Trockengestell, gell? Ja, das kann man drüber tun. Hast du gebaut? Nein. Ah. Feuerlager. Feuerlager erforderlich. Was ist denn ein Feuerlager? Haben wir sowas? Ich weiß nicht. Mando, ich kümmer mich um unsere Schmiede. Ja. Aber ich hätt ein Lagerfeuergestell, das kann ich drüber bauen. Das baue ich drüber. Lange Stöcke, sechs Stück. Gut, dass wir ein bisschen gehortet haben. Maximum. Fünf lange Stöcke. Glaub, wir dürfen bald wieder mal Materialien holen, kann das sein? Ich brauch grad ein paar lange Stöcke, oder? Ja, ich geh los. Ich geh los, lass jetzt los. Ich zieh jetzt einfach los. Wie viele lange Stöcke brauchst du noch? Einen, aber den hol ich gleich. Ist schon gut. Oh. Haha. Hallo, ich will ihn hineinstecken. Ich möchte ihn auch reinstecken. Lehmziegelstein. Also kann ich jetzt da, gut, ich hab kein rohes Fleisch mehr, ich kann Maden jetzt da fliegen. Ah, alles klar. Passt. Ja, Bienen. Also wir können jetzt auch räuchern. Ich jag jetzt noch mehr Tier, weil ich hab noch mehr so viel Fleisch. Wie hast du jetzt das da? Ich hab Trockengestell gebaut fürs Lagerfeuer. Kein so ein Bambus-Riesengestell, sondern nur kleiner. Und das funktioniert jetzt eigentlich relativ. Also ich denk, dass gut funktioniert. Das ist ein langer Stock. Ah ja, im Vergleich zur letzten Folge, wir befinden uns wieder in der Hauptbasis. Ja, wir haben nochmal zurückgegangen. Sind wir zurückgelaufen, um uns ein bisschen zum Regenerieren in Anführungszeichen und herauszufinden, was mit dem ganzen Eisen jetzt auf sich hat. Ja, genau. Und ich baue jetzt deswegen eine Lehmschmiede. Und ich geh jetzt mal. Und dann tun wir schöner wohnen mit Mando. Hey, schon wieder? Mit dem ganzen Eisen jetzt haben wir eigentlich kaum mehr Platz für irgendwas anderes. Also kann man eigentlich schon wieder Knochenrüstung bauen. Okay. Ich brauch demnächst eine. Wo kann man sich denn die Haltbarkeit anschauen? Damit draufklicken, oder? 44. Drüber hovern. 42. 36. Na, bei mir geht's. Ich hab 8. Ja, okay. Ja, das ist dann schon ein wenig. Und was brauchst du noch für deinen Turm? Lehmziegelstein. Ja, ist grad in der Mache. Müssen jetzt vielleicht umrühren am Fluss. Umrühren? Ja. Ah, Lehmziegelmischer benutzen quasi. Umrühren. Sag einfach umrühren. Ja, umrühren halt, ich weiß es eh. Lehmziegelstein. Der Lehmziegelstein, der muss jetzt rein. Rein kommt der kleine Lehmziegelstein. Der Lehmziegelstein kommt rein. Ich tät gern um unsere ganze Butze da um so ein Wall bauen. Das wär doch voll cool. Ein Wallbau. Ja, so eine Mauer. Die Schmiede ist fertig. Ja, ich bin noch ganz woanders. Scheiß auf den kleinen Blätterhaufen. Hey! Ich bin total dreckert, ich tu mir jetzt einmal ein bissel waschen. Jetzt sagst du, so schnell bin ich schon lang nimmer gelaufen. Schau dir eben nicht an. Mir geht's eigentlich voll gut. Warum steigt mei Gesundheit net? Und was da? Erscht mal so alles essen, was ich hab. So, jetzt halt. Jetzt sin wir wieder full. Full of energy. Nur Leben Kohle, ne, nehmen. Da liegt noch ein Haufen Holz. Kohle, passt schon. Ich weiß net, was du meinst, aber ja, Mann, du, machen Sie das. Ich muss Kohle in Schmiede füllen. Ah, da haben wir noch ein Kistel. Ah, wir haben jetzt gekochtes Fleisch. Das heißt nicht mehr gegart, sondern gekocht. Okay, es holt sich genauso lang wie das normal Gekochte. Das über ein Lagerfeuer Geräucherte. Das bringt schon mal keine Abhilfe. Aber mal interessant zum Sehen. Reichern tut das auch noch. Hast jetzt du da schon Eisenerz da? Noch nicht? Geh weg. Tatsächlich. Jetzt ja. Da müssen wir Kohle einwerfen. Jetzt ist die Frage, wie verarbeiten wir das weiter? Stellt sich aus. Ja, das gleiche Schokobärchen. Haben wir da irgendwas in unserem Metallgegenstände schmieden? Erhalten Sie ein Eisenstück, indem du in der Schmiede Eisenerz oder leere Dosen einschmilzt. Zweitens, sammle Lehmziegelsteine, um eine Form zu erhalten. Kombiniere sie mit dem geschmolzenen Eisen und einer Waffe, um eine Gussform zu erhalten. What? Backe in der Schmiede eine Gussform. Nimm die gebackene Form und nutze sie, um Eisenwerkzeuge herzustellen. Mann, du! Ja. So viel cool. Haben wir noch irgendwo Lagerfeuerasche? Rein zufällig? Ich weiß nicht, haben wir noch einen Lehmziegelstein? Lagerfeuerasche ist in der Kiste, ja. Da ist nur Kohle. Achso, hast du eh schon. So wird's die letzte, gell? Ja, aber wir brauchen's für die Gussformen anscheinend. Für die Eisenwerkzeuge. Also, das Pekari-Fleisch ist halt trotzdem nur gekocht. Ja. Mir auch schon aufgefallen. Ist das überhaupt eine Räucherstelle, was du da gebaut hast? Ja, es heißt Lagerfeuergestell. Ich weiß es nicht, ehrlich gesagt. Lagerfeuergestell ist ja wieder was anderes. Ich weiß nicht. Ich hab halt das andere nicht bauen können, weil's halt platzmäßig. Das hast du eh gesehen, dass nicht hingegangen ist. Dahinter haben zwei Feuerbretter, wenn du das holen magst. Hab ich schon. So. Cool. Hast du etwa noch zwei gehabt? Ja, die haben umeinander gelegen. Cool. Was uns das umeinander liegt. Liegen bei euch auch Feuerbretter umeinander? Schreibt es in die Kommentare. Was? Bestimmt. Eisen wird noch gebrannt. Dann mach ich dabei einmal geschwind ein wenig Bubu. Ja, ja. Es ist Zeit für etwas Bubu. Ich tu grad Inventar, also Kisten sortieren. Das ist gut. So seh ich die. So, Honig. Honig. Was lachst du? Ich hab was hergestellt. Magst du sehen? Ja. Ich hab's vor dir auf den Boden geschmissen. Honigverband? Mhm. Was bringt der? Weiß ich net. Aber ich hab mir grad gedacht, Honig, da kannst du noch irgendwas draus machen. Jetzt kombinier ihn mal mit dem Verband. Tatsächlich. Da is noch ein Tabakblatt. Liegt umeinander. Das is aber net von mir. Kein Platz mehr im Rucksack. Honigverband. Gibt's eigentlich Schilder oder so was? Schilder? Du hättest jetzt gerne eine Inventarsortierung. Ja, so ein Schild, weißt schon, dass ma jetzt Schilder machen kann. Weiß ich net. Was bringt die unbekannte Wurzel? Geschmolzenes Eisenerz. Hä? So, warte mal. Können wir uns mal drauf einigen, dass wir das Lagerfeuer wieder ausgehen lassen? Ja, genau. Wie? Jetzt muss ich nochmal nachlesen. Ja, lies einmal. Sammle Lehmziegelsteine, um eine Form zu erhalten. Kombiniere sie mit dem geschmolzenen Eisen und deiner Waffe, um eine Gussform zu erhalten. Okay. Dann nemm ich meine Obsidian-Klinge. En Lehmziegelstein. Lehmziegelstein. Meine, hallo, Obsidian-Klinge. Geschmolzenes Eisen. Das bringt mir nix. Das bringt mir alles nix. What's the problem, man? Metall schmieden. Es heißt in der Anleitung. Hast du jetzt irgendwas rausgekriegt? Ja, Metallklumpen. So einen geschmolzenen. Da, bitteschön. Er liegt auf dem Ziegelstein drauf. Da steht nämlich jetzt: Sammle Lehmziegelsteine, um eine Form zu erhalten. Kombiniere sie mit dem geschmolzenen Eisen und deiner Waffe, um eine Gussform zu erhalten. Backe in der Schmiede eine Gussform. Vor mir. Da, auf dem Lehmziegelstein liegt so was. Ach so. Wenn ich es jetzt richtig verstehe. Geh mal von Lehmziegelstein weg. Ja. Ich kann den sammeln. Soll ich den nochmal sammeln? Ja, hab ich mir grad auch gedacht. Probier's mal. Leere Gussform. Ah, jetzt haben wir dabei. Hast du eine gute Waffen? Eine gute Waffen? Ja, wo du eine schöne Klinge hast, wo du draus machen kannst. Warum? Hä? Du musst jetzt Werkzeug mit der Gussform kombinieren, um eine Druckform zu haben. Und da musst du dann das Eisen drin schmelzen. Ja, viel Spaß. Wie? Ja, wie? Das musst du dann da einlassen. Oder? Ja, hätt ich schon gesagt. Jetzt warte mal. Ah, du schmelzt schon wieder Eisen. Du schmelzt schon wieder Eisen. Ich glaub, das kannst dann erst da. Du musst zuerst Gussform dran stecken, dann. Jetzt wart. Leere Gussform. Okay, leere Gussform und Obsidian-Klinge kann ich nicht kombinieren. Knochenhammer kann ich auch nicht kombinieren. Manuel, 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 Manuel! Ja! Pfeilgussform. Was? Für Eisenpfeile. Leg die drei Sachen nochmal zur Kombination zusammen. Oh. Probier's mal mit deiner Axt. Das wollt ich grad probieren.